Was ist denn das für eine gottverdammte Scheiße? Ich kotz gleich im Strahl. Glauben die, ich hab keine anderen Probleme, oder was? Schau dir diese verdammte Sch... Hallo. Mein Name ist David Marcel. Ich habe zwei Vornamen und keinen Nachnamen, weil sich meine Eltern niemals zu mir bekannt haben. Seit 16 Jahren arbeite und wohne ich bei Meins und Eins, der absoluten Nummer eins Top-Firma für Produkte rund ums Internet und mobiles Telefonieren. Ich war damals dabei, als die Evelyn von der Marketingabteilung uns Jungs zum ersten Mal kostenlos drüber gelassen hat. Und ich war natürlich dabei, als unser Chef durch eine Flatrate-Aktion das Saufen für uns alle bezahlbar gemacht hat. Und die neueste Innovation von Meins und Eins, die sehen Sie hier. Das bin nämlich ich. Der neue Leiter für Kundenzufriedenheit. Ab sofort werden sich mein Team und ich persönlich um Ihre Fragen kümmern. Können Sie das vielleicht noch mal wiederholen, junger Mann? Ha? Ha? Ich verstehe Sie nicht. Für 30 mach ich's auch ohne Gummi, wa? Und wenn bei Ihnen irgendwas nicht richtig läuft, dann bringen wir es zum Laufen. Und wenn Sie mit einem Produkt nicht hundertprozentig zufrieden sind, verbessern wir's. Und damit Sie mich erreichen können, hier meine E-Mail-Adresse. David-Marcel-hat-keinen-Nachnamen +Quamperfekt-hottie-hü_hast-du-nicht-gesehen-Heidewitzka Kapitän Pi mal Daumen 0815 4711, in diesem Postfach schaut eh keiner, du Idiot, @meinsundeins_Briefkastenfirma aus Usbekistan.de. Meins und Eins, die Mär von Transparenz. Ah, ich verstehe Sie doch nicht.